Psalm 81. Ein Meisterstück, ein Totengesang vom Asaph. Wecket eine heitere Stimmung vor Gott, weil er unsere Macht ist. Machet es Fest für den Gott der Juden. Fanget an singen mit dumpfen Tönen und juchzet mit helle und fröhliche Drii, dass Klagen und Jubeln eins können sein. Beim Neumond stosset is Schofarhorn und auch beim Vollmond am Laubhüttenfest. So ist es für alle Juden verordnet. Gott selber hat so entschieden. Das hat er dem Volk als Bekenntnis gegeben. Ich stehe beim Auszug dunne zu Ägypten. Ich aber gehör's zum ersten Mal. Ich han die befreit von der Last auf dem Buckel. Die Sklavenarbeit ist jetzt vorbei. Du hast zu mir gerufen in deiner Not, und ich han geholfen aus allem. Ich ha dir auch Antwort gegeben aus der Wolke und han die auf die Probe gestellt am bitteren Wasser.